Die Grenzmauer ist mehr als nur ein Bauwerk, sie ist ein Symbol für politische Sicherheit und Kontroverse. In unserem heutigen Video gehen wir auf die Geschichte und die aktuellen Auswirkungen ein. Die US-Regierung ergreift verschiedene Maßnahmen zur Gewährleistung der Grenzsicherheit. Dazu gehören Grenzmauerprojekte, elektronische Überwachungssysteme, Patrouilleneinheiten und neue Einwanderungsgesetze. Mehr als nur eine physische Barriere darstellt. Es ist ein Symbol der Politik, Sicherheit und der anhaltenden Kontroverse um die US-Einwanderung und Grenzkontrolle. bewegungsaktivierte Kameras entlang
100 Meilen der Grenze zu Arizona einen Rückgang von 86% bei den Bombenspürhunden verzeichnet. Bombenspürhunde, Bodenradar und andere Technologien zur Verhinderung von Anschlägen oder Sprengstoff an der Grenzmauer aufzuspüren Die Grenzmauer ist mehr als nur ein Bauwerk, sie ist ein Symbol für politische Sicherheit und Kontroverse. In unserem heutigen Video gehen wir auf die Geschichte und die aktuellen Auswirkungen ein. Blur, you got a copy?
Bombenspürhunde, Bodenradar und andere Technologien zur Verhinderung von Anschlägen oder Sprengstoff an der Grenzmauer aufzuspüren Die Grenzmauer ist mehr als nur ein Bauwerk, sie ist ein Symbol für politische Sicherheit und Kontroverse. In unserem heutigen Video gehen wir auf die Geschichte und die aktuellen Auswirkungen ein.